glaube die fünfte. Auf den er geht und die Pflastersteine, auf denen er steht, macht er zu seinen Bühnen, wenn er singt. Deine Seele ist wie ein Schneegestöber, wie der Regenwald. Wunderschön, laut, wild, leise. So leise ist die Stille in deinen Schritten verhallt. Barfuß, goldener Pflasterstein, du trägst mich durch die Straßen, durch die Städte, durch die Länder dieser Erde. Alles, was ist, das werde. Und das, was wird, das ist. Denn du bist ich, wir sind Licht, ich erkenne mich. Er ist so hell, dass er keine Scheinwerfer braucht, um zu leuchten. Ich bin mutig und stark und ängstlich und klein. Ich kann Künstlerin und Philosophin sein. Denn es gibt immer einen Weg. In Richtung Meer, in Richtung Himmel, Richtung Sonne, Richtung Mond. Und das Beste ist, dass all das bereits in mir wohnt. Irgendwo ganz tief in mir. Und es ist doch nicht mehr meine. In Wellen wie Wasser, wie der Wind über die Pflastersteine. Durch die Straßen, durch die Städte, durch die Länder dieser Erde. Durch mich spricht Licht und Energie, Leben. Du kannst auf meinen Tönen schweben. Nicht. Du gehörst mir nicht und schon gar nicht, schon der, gar Moment, nicht der Moment, aber doch, ich bin es in diesem Moment, der um dich und den Moment erkennt. Du bist ich. Seine Augen leuchten wie zwei kleine grünbraune Sonnen. Die Lachfalten umgeben sie wie Lichtstrahlen. Ich will einen fliegenden Teppich weben, mein Herz in deine Hände legen, denn ich kann über Wasser gehen. Wenn die Freiheit mein Boot im Nebel versenkt. Du bist ich, wir sind Licht, ich erkenne mich in meinem Licht. Du erkennst dich in deinem Licht. Einfach, so einfach. Er geht davon. Gitarre auf dem Rücken, das Herz so weit, dass die ganze Welt darin Platz hat. Menschen sind nicht nur schwarz-weiß. Sie sind auch